Wärme, Behaglichkeit und Wohlbefinden in ihrem Haus. Dafür sorgt Viktor Huber. Der Kitzbüheler Kaminkehrermeister und gerichtlich beeidigte zertifizierte Sachverständige führt den Familienbetrieb bereits in der 4. Generation und ist stets persönlich für seine Kunden unterwegs. Energieeinsparung sowie Umwelt- und Brandschutz sind wichtige Bereiche seiner Arbeit. Sanierung und die Neuerrichtung von Kaminen sowie der Verkauf und Anschluss von Öfen und Kaminsystemen zählen zu den weiteren Aufgabengebieten des Fachmanns. Die Kamine von Viktor Huber überzeugen nicht nur durch ihre Funktion in Bezug auf ein perfektes Wohnklima, sie werden auch immer mehr zu geschätzten Einrichtungshighlights. Und das Beste daran ist, sie sind umweltfreundlich und energiesparend. Kaminsysteme funktionieren besser mit dem K3-Prinzip von Viktor Huber. Kompetenz, Kreativität, Komplettservice. Weitere Informationen erhalten Sie unter www.viktor-huber.com.